Hallo allerseits und willkommen zu einem weiteren Video über die 3D gedruckten Figuren von Model Creator. Seit meinem ersten Video zu diesem Thema ist ja bereits einige Zeit vergangen und vielleicht habt ihr euch ja schon gefragt, wie es denn jetzt um Model Creator und deren Figuren steht. Ziel von Model Creator ist es ja, eine einfach zu bedienende Software anzubieten, mit der wir Modellbauer dann unsere ganz eigenen Figuren gestalten können. Der Entwicklungsprozess der Designsoftware ist in der Zwischenzeit gut vorangekommen und es wird auch schon an weiteren Themengebieten gearbeitet, wie etwa an den US Marines aus der Zeit des Vietnamkrieges oder an US-Fallschirmjägern aus der Zeit des Zweiten Weltkrieges. Das ist natürlich nur der Anfang und das Portfolio wird mit der Zeit dann auch noch weiter wachsen. Kommen wir aber nun zu dieser Figur hier. Das ist ein weiterer Prototyp, den mir Model Creator erst kürzlich zugesendet hat. Aus meinem ersten Video kennt ihr ja schon die rhodesische leichte Infanterie von Model Creator. Auch dieses Mal habe ich wieder einen RLI Trooper für euch. Ich hatte ja vor allem das Material der Figuren bemängelt und Model Creator hat sich daraufhin mit Shapeways in Verbindung gesetzt und an einer besseren Lösung gearbeitet. Für diese Figur hier wurde ein anderes Material verwendet. Intern wird es als RG35 bezeichnet. Wofür das steht und was daran genau anders ist, kann ich nur vermuten. Die Figur ist einteilig ausgeführt, also ist es hier nichts zu montieren. Die fällt so, wie ihr sie hier seht, aus dem 3D-Drucker raus. Ist nur ein bisschen was zum Versäubern hier und da. Das Erscheinungsbild von diesem Angehörigen der leichten rhodesischen Infanterie entspricht ziemlich genau dem Stand aus der zweiten Hälfte der 1970er Jahre. Mit den langen Hosen und relativ einfache Uniform ohne viel Dekoration. Einfach ganz praktikabel, weil diese Jungs waren doch ziemlich stark im Einsatz im afrikanischen Busch und da nimmt man nur das mit, was man unbedingt braucht. Ja, Pose ist ganz interessant, wie der hier so leicht gebückt eben vorstürmt. Hier mit seinem Sturmgewehr, der berühmten FN-FHL. Da ist der Lauf ein bisschen verbogen. Das werde ich noch ein bisschen begradigen. Entweder mit dem Föhn ein bisschen erhitzen oder einfach mit warmem Wasser behandeln und dann eben entsprechend ausrichten. Das sollte möglich sein. Ausrüstung hat er jede Menge dabei hier. Rucksack, Wasserflasche und so weiter. Munitionstaschen hier an der Brust, war auch ganz typisch. Und so ein bisschen, wie man es auch aus dem Vietnamkrieg kennt, aus dem Film Platoon zum Beispiel hier, eben mit diesem Kopfband. Das war auch durchaus gebräuchlich in Rhodesien zu der Zeit. Hier sieht man, das Bein ist anscheinend irgendwie abgebrochen gewesen, wurde angeklebt. Habe ich schon so bekommen, ist aber nicht weiter schlimm, weil es wirklich anscheinend ein sehr glatter Bruch war. Wir sehen hier auch einige so Angusstellen, sage ich mal, oder Andruckstellen, weiß gar nicht, wie man das nennt beim Drucker. Daher vermute ich, dass das ganz anders gedruckt wird. Die vorherigen Figuren waren ja aus so einem kristallinen Material. Das wird praktisch aus so einem Bett heraus geformt. Und hier haben wir anscheinend auch so Stützstrukturen dabei. Und die wurden hier schon entfernt und das hinterlässt hier so kleine Nasen an einigen Stellen. Sieht man auch hier an dem Unterarm. Ja, die muss man halt noch versäubern. Aber ich denke, das ist relativ pflegeleicht. Dann noch was zur Größe von der Figur. Die ist auf keinen Fall im Maßstab 1:35. Das ist hier eine 1:35er Figur von Model Creator, die ich ja auch schon im vorherigen Video gezeigt habe. Also ihr seht, das ist ein gehöriger Unterschied. Die Figur hier ist mindestens, sag ich mal, 1:25 würde ich mal sagen. Also 75 mm Maßstab. Ist aber ganz cool, weil dadurch kommen auch die ganzen Details des 3D-Modells etwas besser zur Geltung. Man sieht es vor allem am Gesicht. Das wirkt schon ziemlich überzeugend. Und auch andere Details hier, der Faltenwurf und so. Das kommt schon ganz gut. Also detailmäßig das 3D-Modell, was hier eben als Grundlage dient, daran
gibt es eigentlich nichts auszusetzen. Das sieht wirklich sehr detailliert aus. Die Frage ist eben nur, kann das der 3D-Drucker und auch das verwendete Material dann auch umsetzen? Und ich würde sagen, dieses RG35-Material ist auf jeden Fall ein großer Schritt in die richtige Richtung. Gefällt mir schon mal viel besser wie dieses kristalline Zeug. Aber ich werde jetzt die Figur mal komplett versäubern und dann mal mit hellgrauer Farbe grundieren, damit wir das dann noch ein bisschen genauer anschauen können. Denn erst wenn Farbe drauf ist, kann man so wirklich erkennen, wie die Oberflächenbeschaffenheit ist, ob die wirklich gut ist. So sieht die Figur aus, nachdem sie versäubert wurde und auch schon eine hellgraue Grundierung bekommen hat. Und so wäre es dann bereit für die eigentliche Bemalung. Ja, und wie man sehen kann, sieht das ganz passabel aus. Also das ist auf jeden Fall ein sehr großer Schritt nach vorne. Das Versäubern dieser Kontaktstellen für die Stützstruktur, das war ein bisschen aufwendig, weil das teilweise doch ziemlich großflächig angelegt war, vor allem eben auf der Rückseite der Figur. Da musste ich relativ viel mit der Feile arbeiten und auch mit dem Schleifpapier. Teilweise musste ich auch einige Stellen mit dem Skalpell ein bisschen abschaben, wo man so ganz leicht noch diese Schichten sehen konnte vom Druckprozess. Ja, aber alles in allem, das ist eine machbare Aufgabe und ging auch relativ gut von der Hand. Es empfiehlt sich auch, die Fläche großflächig mit Mr. Surfacer Flüssigspachtel zu behandeln. Ich habe da Mr. Surfacer 1000 verwendet und das mit einem Pinsel eben aufgetragen. Ja, das ist ganz nützlich. Das kann einige Makel in der Oberfläche relativ gut kaschieren. Und ja, ist eigentlich ganz nützlich. Mache ich eigentlich bei den meisten Figuren, die ich so in die Hand nehme, egal ob es Kunststoff oder Resin ist oder auch eben hier bei so einer 3D gedruckten Figur. Das kann eigentlich nie schaden. Und ja, so Figuren brauchen generell immer ein bisschen Nacharbeit. Insgesamt bin ich mit dem Detailgrad hier ganz zufrieden. Vor allem das Gesicht finde ich wunderbar. Da kann man eigentlich nichts besser machen. Und auch die Waffe ist wirklich spitze. Einige Details an der Uniform, die könnten ein bisschen, sag ich mal, schärfer detailliert sein. Zum Beispiel hier diese Taschen an der Hose, die sind ein bisschen seicht, sage ich mal. Wenn die sich ein bisschen stärker absetzen würden, könnte es nicht schaden. Aber zum Beispiel hier, wenn man sich den Gürtel anschaut, der ist dagegen sehr scharf detailliert. Ja, also das passt schon. Also das ist auf jeden Fall der Schritt in die richtige Richtung. Aller Anfang ist schwer und es ist auch noch kein Meister vom Himmel gefallen. Daher muss man den Leuten von Model Creator auch einen gewissen Lernprozess zugestehen. Und man sieht auch, es geht voran. Also die Figur ist gegenüber den ersten Prototypen, die ich bekommen habe, schon eine gewaltige Steigerung. Und das ist jetzt eigentlich schon, sag mal, sehr nah an dem Niveau, wie ich mir das dann als Modellbauer auch vorstelle. Dieses neue RG35 Material eignet sich viel besser für diesen Zweck als dieses kristalline Zeug, was vorher verwendet wurde. Die Details sind wesentlich schärfer. Dafür haben wir aber auch ein bisschen mehr zum Versäubern, weil diese Figur eben auch mit einer Stützstruktur eben gedruckt wird. Und da gibt es eben so einige Kontaktstellen, die man da eben versäubern muss. Aber das kennt man von anderen 3D gedruckten Figuren, die es schon auf dem Markt gibt. Zum Beispiel gibt es ja da die Hausmarke vom Sockelshop Modern Armies in Miniatures. Da habe ich schon einiges gekauft und auch teilweise schon verwendet. Und da ist es genauso. Da hat man immer so, sag mal, eine Seite der Figur, die ein bisschen so picklig ist, sage ich mal, weil da eben diese Stützstruktur dran war. Und das muss man eben entsprechend versäubern. Und ja, das ist auf jeden Fall machbar und zumutbar für einen Modellbauer. Die Jungs sind auf jeden Fall auf dem richtigen Weg und ich bin gespannt, wie es damit weitergeht. Wenn es euch interessiert, was Model Creator so gerade in der Mache hat und wie die voranschreiten, schaut einfach mal auf deren Homepage vorbei. Da könnt ihr auch noch mehr darüber erfahren, wie der ganze Prozess am Ende ablaufen soll. Ihr könnt euch zusätzlich auch mein erstes Video zu diesem Thema anschauen. Das verlinke ich auch hier. Da könnt ihr
dann direkt mal vergleichen, wie jetzt da der Unterschied ist zu den ersten Prototypen, die ich da bekommen habe. Die Figur ist auf jeden Fall jetzt so von mir vorbereitet und ich würde auch sagen, dass die so definitiv auch verwendet werden kann, entspricht meinen Vorstellungen und Anforderungen. Und ich werde mich jetzt da in nächster Zeit mal dran machen und die Figur bemalen und vielleicht auch eine kleine Szene bauen. Gut, soviel zu dieser Figur vom Model Creator. Ich hoffe, ihr fandet es aufschlussreich und interessant und damit verabschiede ich mich. Bis zum nächsten Video. Euer Hamilcar Barkas.